Moin! Das 1976 veröffentlichte sechste Studioalbum A New World Record von ELO markiert den absoluten internationalen Durchbruch der Band. Mit über 5 Millionen verkauften Exemplaren weltweit war es das erste Multi-Platin-Album der Band und perfektionierte Jeff Lynnes Vision, eingängige Pop-Hooks mit orchestraler Wucht zu vereinen. Der Albumtitel entstand durch einen amüsanten Zufall. Während ELO das Album in den Musicland Studios in München aufnahm, liefen parallel die Olympischen Sommerspiele 1976 in Montreal. Jedes Mal, wenn ein Athlet eine neue Bestleistung aufstellte, rief der englischsprachige Fernsehkommentator begeistert: "A New World Record!" Keyboarder Richard Tandy schlug diesen Ausruf daraufhin als passenden doppeldeutigen Titel für ihr neues Album (englisch Record). Gleichzeitig debütierte mit dieser Platte das ikonische, von John Koch entworfene ELO-Logo. Das bunte Design, das an ein aufwendiges Raumschiff erinnert und fortan das Gesicht der Band prägte, wurde vom Aussehen eines klassischen Wurlitzer 4008 Jukebox-Lautsprechers inspiriert. Eröffnet wird das Album vom fulminanten Stück Tightrope. Der Song beginnt mit einem düsteren, dramatischen Intro aus Synthesizern und einem klassischen Streicherarrangement in Moll, bevor er plötzlich eine treibende, fröhliche Rocknummer übergeht. Textlich behandelt das Lied die Gefühle einer eher pessimistischen Person, die auf Hilfe hofft und sich wie auf einem Drahtseil, Tightrope, balancieren fühlt. Schlagzeuger Bev Bevan war zeitlebens extrem stolz auf diesen Song, da sich sein energisches Drumming hier perfekt mit dem opulenten Chor und den Streichern vereint. Gekrönt wird das Stück von Jeff Lynnes markanten Falsettgesang und einem wunderschönen Piano-Outro. Kritiker und Fans sind sich einig, dass dieses Album extrem stark ist und praktisch keine Lückenfüller enthält. Die folgenden 3 Songs gelten als die größten Meisterwerke und waren allesamt große Hitsingles. Telephone-Line. Diese wehmütige Ballade handelt von der Hilflosigkeit eines Mannes, der verzweifelt seine verflossene Liebe anruft, aber keine Antwort erhält. Um exakt das authentische Freizeichen eines amerikanischen Telefons für das Intro zu bekommen, rief die Band von England aus eine Nummer in den USA an, von der sie wussten, dass dort niemand abheben würde. Sie lauschten dem Klingeln und anschließend bildete Richard Tandy exakt diese gehörte Tonhöhe auf seinem Moog-Synthesizer nach, um den berühmten Sound für die Platte zu kreieren. Live and Sing. Dieser enorm kommerzielle und mitreißende Hit wird von einem grandiosen Violinen-Solo von Mick Kaminski eröffnet. Textlich behandelt der Song den Verlust einer Liebe. In den 1970er Jahren kursierten allerdings hartnäckig das Gerücht, es handelt sich um einen Anti-Abtreibungssong, was die Band jedoch mehrfach dementierte. Rockaria, oder sollte ich sagen Rockaria, ist ja ein Ausrufezeichen hinter. Ein brillantes, augenzwinkerndes Mashup aus den 50er Jahren Chuck Berry Rock und klassischer Oper. Es war Jeff Lynnes ironische Antwort auf das steife Klassik-Rock-Label, das der Band oft angeheftet wurde. Für den Song engagierte Lynne die walisische Opernsängerin Mary Thomas. Bei einer Probeaufnahme für das Intro machte sie einen Fehler und rief hörbar "Ups!". Jeff Lynne fand das so witzig, dass er diesen Patzer heimlich in den fertigen Mix schnitt. Zusätzlich zu diesen Perlen, die ich euch gerade vorgestellt habe, enthält das Album das treibende Hardrock-Stück "Do Ya", das auf einem unverkennbaren Gitarrenriff aufbaut. Es war eigentlich ein Remake eines alten Songs von Lynnes früherer Band The Move. ELO nahm den Song laut Schlagzeuger Bev Bevan vor allem deshalb neu auf, weil die Band Utopia ihn bei Konzerten spielte und ELO der Welt klarmachen wollte, dass es sich um eine Originalkomposition von Jeff Lynne handelte. Insgesamt ist A New World Record ein kompaktes, 9-teiliges Meisterwerk, auf dem Jeff Lynne als Komponist und Produzent auf den absoluten Höhepunkt seines Schaffens war. Lasst ein Like da, abonniert den Kanal, wenn ihr mehr Videos sehen wollt. Macht's gut, Leute.